Servus. Grüß dich. Gut. Ja, ich heiße euch in meiner Salzstadt herzlich willkommen. Wir alle freuen uns, dass ihr den weiten Weg geschafft habt. Und jetzt lasst uns bitte vorgehen dorthin, wo ihr euer Salz immer hinbringen musstet und wo unsere Saline dafür sorgt, dass dieses Land nicht in Armut versinkt. Bitte. Ganz herzlich begrüße ich natürlich auch seine kurfürstliche Hoheit, der auch bei uns zugegen ist. Herzlich willkommen. Er ist sozusagen in Vertretung des bayerischen Ministerpräsidenten da. Ganz herzlich begrüße ich unsere Salzweiher, sozusagen im aktiven Dienst und auch von früher. Herzlich willkommen. Ich darf mich bei der gesamten Theatergruppe auch bedanken, die uns ja dieses wunderschöne Salztheater achtmal aufführen konnten. Sie sind heute alle zugegen und der Hauptdarsteller, der Christoph Stoiber, wird dann auch einen der Sammer auch noch speziell befragen. Schön, dass ihr euch wieder Zeit genommen habt und in diesen wunderbaren Gewändern zu uns gekommen seid. Aber ich darf Ihnen, liebe Traunsteinerinnen, liebe Traunsteiner, liebe Gäste, sagen, das, was mich am allermeisten freut, und ich hab e Ganserlhaut gekriegt, schon draußen am Schwimmbadsteg, das ist, dass so viel Leut da sind und dass sich so viel Leut für die Geschichte unserer Stadt interessieren. Also das ist das größte Geschenk, das Sie uns allen machen können. Ganz, ganz herzlichen Dank, dass Sie alle da sind. Mir Leit von der Au und mir Arbeiter von der Saline, mir dürfen eich Sammer recht herzlich begrüßen. Servus, schön, dass ihr da seid. Grüß dich. Komm du, weil ich weiß jetzt nicht, ob's. Grüß dich. Zu mir. Servus. Ich hoffe, ihr habt e gute Reise gehabt, ohne Gefahren. Haben wir gehabt, ja. Alles gut gelaufen, so wie wir es uns vorgestellt haben. Sehr gut. Wo kommt's denn ihr jetzt her und wie lang seid ihr jetzt schon unterwegs? Ja, hergekommen sind wir vom Sammerberg drüben. Und nachher gestartet haben wir in Ruhpolding, dann haben wir auf Inzell und nachher nach Hammer und nach Sierksdorf und jetzt haben wir in Traunstall. Super. Und wie viel Salz habt ihr jetzt dabei? Ja, schon eine ganze Menge haben wir dabei. Möchtest du was sehen? Ja, gern. Wir möchten alle was sehen vom Salz. Ah, super. Da is ein Schleckstor. Wer möcht einmal schlecken? Das Salz, was ihr jetzt dabei habt, wie viel ist denn das ungefähr wert? In Euro bitte. Ah, das kann ich nicht schlecht sagen, weil das früher, wir haben in Gulden und Kreuzer gehabt. Gell? Und heute ist das Salz relativ billig, aber früher war das das reichste und wichtigste Gestein überhaupt, was es gegeben hat. Gell? Darum hat man oft gesagt gehabt, ein weißes Gold dazu. Jetzt, was mich noch interessieren tät, vielleicht auch ein paar andere Leute, was oder woher kommt denn der Name Sammer und was tut der? Ja, der Name von die Sammer, das kommt vom Sammerberg. Das kommt von dem, das ist vom Sam. Und der Sam, das war früher eine Gewichtseinheit. Und eine Gewichtseinheit war das von 1,5 Zehntem, 75 Kilo. Und 2 Sam sind auf einem Tross Pferderücken transportiert worden. Das waren dann 3 Zehntem. Das war dann schon allerhand. Vielen Dank, das war's. Ich habe keine weiteren Fragen. Danke, macht es gut. Schön, dass ihr da seid. So, dann darf ich natürlich nochmal ganz herzlich Dankeschön. Dann darf ich nochmal ganz herzlich Danke sagen bei unserer Spitznudel. Schön, dass Sie da sind und denken Sie dran, morgen großer Festumzug, vorher Festgottesdienst. Der wird um 10 etwa sein oder dreiviertel 10 und ab 11 Uhr der Festumzug. Ich würde mich freuen, wenn wir uns dann alle morgen wieder sehen können. In diesem Sinne, einen schönen Tag noch. Wir sagen nochmal Dankeschön, dass ihr mit dabei wart und morgen dabei seid. Und liebe Leute, denkt immer dran, Salz ist Leben. Aufpassen drauf. Schau mich an. Genau.